Ich habe hier einen Screenshot von Visual Studio 2012 geöffnet und wie wir hier sehen, ist Visual Studio 2012 ein wenig farblos gewesen. Die meisten Icons waren monochrom und auch oben das Visual Studio Logo war einfach nur noch schwarz. Vielen Entwicklern gefiel dies nicht besonders gut. Schließlich war Visual Studio vorher relativ bunt und jetzt wurde das Ganze einfach so reduziert dargestellt, sodass relativ viel schlechtes Feedback zu diesem Feature an Microsoft getragen wurde. Microsoft hat entsprechend reagiert und Visual Studio 2013 ist seitdem wieder um, naja, vielleicht nicht viel, aber zumindest um einiges bunter geworden. Wir sehen hier oben, dass die Icons für Öffnen und Speichern nicht mehr schwarz, sondern nun farbig sind. Außerdem sind auch einige andere Icons farbig geworden. Das Visual Studio Logo ist hier oben auch wieder bunt geworden und wir haben auch die Möglichkeit, ein weiteres Farbschema auszuwählen. Wenn ich hier oben im Schnellstart Eingabefeld einmal nach Farbschema suche, dann komme ich hier direkt in die Optionen herein und zwar in den Bereich Umgebung allgemein und hier kann ich mein Farbschema auswählen. Normal steht es auf hell. Ich kann das aber jetzt auch auf blau umstellen. Blau ist ein Farbschema, was mit Visual Studio 2013 neu hinzugekommen ist und was so ein wenig an Visual Studio 2010 von der Farbgebung her erinnert. Ein weiteres Farbschema ist das dunkle Farbschema. Das gab es aber auch schon in der Version 2012. Und das dunkle Farbschema, das bietet sich für alle an, die vielleicht spät nachts arbeiten möchten und durch den Bildschirm nicht so sehr geblendet werden wollen. Ich stelle das Ganze nun aber wieder einmal zurück auf das helle Farbschema, denn das kann man meiner Meinung nach in so einem Video viel besser erkennen. Alles in allem kann man also sagen, Microsoft hat auf die Kritik reagiert, die Icons sind nun etwas bunter geworden, das Logo ist wieder farbig und außerdem haben wir nur noch ein Farbschema bekommen, was wieder aussieht wie das von Visual Studio 2010 oder zumindest daran angelehnt ist.